Aliu, Joe der Gelle Böck ist mal wieder der Free Lersu. Ja genau, der Lersu ist wieder back mit einem neuen Video. Es ist heute wieder ein bisschen spezielleres Video und zwar einfach mal merci vielmal. Also wenn du ein Teil von dieser #Unity bist, dann ist das einfach mal wunderschön und wunderkrass. Weil es ist einfach krass, wir sind 1000 oder jetzt schon fast 1100 Doppel auf diesem erregenden Kanal und ich möchte mich einfach hiermit bedanken. Und das ist jetzt echt so ein bisschen mein Ankündigungsvideo, was ich so gerne für euch oder für dich möchte geben, weil du halt einfach ein erregender Zuschauer bist und hoffentlich sicher abonniert hast. Wenn nicht abonniert hast, dann hast du jetzt die Möglichkeit, hier beizutreten. Und zwar mache ich so ein kleines Abo-Special, wenn man es so sagen kann. Und zwar verlose ich etwa 5 T-Shirts mit meinem Logo drauf. Das Logo seht ihr hier eingeblendet. Das ist einfach ein zeichnetes, also es wird dann auch schon noch digitalisiert, wenn ich es jetzt so darf sagen. Und wird dann natürlich dann auch noch schöner irgendwie auf ein T-Shirt gedruckt. Ich werde 5 T-Shirts verlosen mit meinem Logo drauf. Und die werde ich dann verschicken, werde ich dann noch, ich weiß noch nicht genau, wie ich es mache, aber da wird dann sicher noch ein separates Video dazukommen, wie, oder wo ihr dann an dem Gewinn Deutschkurs, wo ihr dann an diesem Gewinnspiel dürft teilnehmen. Andererseits wird dann auch noch ein Musikvideo veröffentlicht. Das wird wahrscheinlich so in den nächsten 2 bis 3 Wochen passieren. Und zwar, das Musikvideo wird eventuell, vielleicht entweder bin ich allein oder mit zwei anderen ein Feature zusammen, ich weiß noch nicht ganz genau. Aber es wird ein geiles Lersu ist wieder da, 2.0. Also für die, die mir immer haben geschrieben: „Lersu, mach mal wieder einen Song in diesem Style.“ Es kommt wieder einer und das wird auf jeden Fall geil. Eigentlich gibt es auch nicht viel zu sagen, dass ich die zwei Sachen, die ich werde rausholen für eben mehr, oder für dass wir 1000 Abonnenten alle wir zusammen haben erreicht haben. Und darum noch einmal merci vielmal an jeden Einzelnen, der hier abonniert hat und natürlich immer ein Like da lässt. Apropos, ich habe ja noch gesagt, das nächste Video wird eins, wo ich die Leute grüße, wenn sie #Unity schreiben. Falls ihr das noch nicht gemacht habt, könnt ihr irgendwo da oben, ich weiß nicht, welche Ecke das ist, könnt ihr draufdrücken und das noch machen. Das nächste Video wird wahrscheinlich, heute ist für euch Sonntag, respektive wird es wahrscheinlich am Montag, Mittwoch wird es dann online kommen, wo ich halt echt die Leute grüße, die #Unity haben geschrieben. Also wenn ihr das noch nicht gemacht habt, wie gesagt, könnt ihr da bei Link gehen oder unten in die Biografie auf den Link drücken und noch #Unity da lassen. Wenn du noch nicht Abonnent bist oder mir noch nicht auf Instagram folgst, wäre unten entweder abonnieren oder hier wäre es eingeblendet. Also noch einmal, merci vielmal für die riesige Zahl und für die heftige, einfach unter dem letzten Video mit dem #Unity ist einfach, ich hätte nie erwartet, dass es so viel sind, weil es sind irgendwie fast 170 Kommentare. Also wirklich merci vielmal jeden Einzelnen, der mich so unterstützt. Und ja, noch einmal Kuss auf die Nuss und ich wünsche ein schönes Tag, schönen Mittag, schönen Abend, was auch immer. Hilfe miteinander und Aui! Ja, Bratan, ja. Lersu ist wieder da. Er zieht sich an, der Hosenladen auf und cool gehen. Schon wieder so ein Theater. Hure Siech, dabei bin ich nur bei meiner Mutter gsi. Sie schickt mich heim und pisst mir ans Bein, sagt raus aus dem Stall und wird nicht gehen. Jetzt bin ich endlich mal wieder allein und kann mich konzentrieren aufs Melken daheim.